Ach ja, ist das schön schnulzig. All by myself. Das ist melancholisch, das ist pathetisch, das ist ziemlich dick aufgetragen, aber eigentlich ein wirklich guter Song. Auch wenn Film, Fernsehen und mittelmäßige Partys den Song vielleicht so ein bisschen überspielt haben, er ist bis heute ein Prototyp der Herzschmerzballade. Ausgedacht hat ihn sich der Musiker und Sänger Eric Carmen, der ist am vergangenen Wochenende gestorben. Grund genug, ihn und die Geschichte hinter All By Myself nochmal ins Rampenlicht zu stellen. Hier ist der Popfilter am Donnerstag, den 14. März. Ich bin Gregor Schenk. Hi. I'm a rocker, I'm a roller. Das singt Eric Carmen hier mit seiner Band Raspberries. Und falsch liegt er damit sicher nicht. In den frühen 70ern sind er und seine drei Musikerkollegen unter dem Namen Raspberries nämlich eine ziemlich erfolgreiche Rockband. Sie veröffentlichen 4 Studioalben in 3 Jahren. Vor allem die ersten 2 finden großen Anklang. Und trotzdem, als der große Rocker bleibt Eric Carmen eher nicht im Gedächtnis. Es sind am Ende doch eher die großen Balladen, die aus einem erfolgreichen Musiker einen Weltstar machen. Besonders der hier gehörte Song Hungry Eyes, der spielt dabei eine große Rolle. Denn mit dem ist Eric Carmen auf dem Soundtrack von dem Film Dirty Dancing. Den Song schreibt er aber gar nicht selbst. Der kommt von John DeNicola und Frankie Previtt, die auch diesen Song hier schreiben. Now I have the time of my life. No, I never felt like this. Yes, I swear, it's a truth, and I owe it all to you. Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. Ganz schöne Hitschreiber. Wie eben auch Eric Carmen. Erst in der Band und dann solo. Denn Mitte der 70er, da zerstreiten sich die Raspberries. Vor allem, weil Eric Carmen im Songwriting-Prozess ganz schön dominant ist und die anderen Musiker nicht den Platz bekommen, den sie gerne hätten. Danach ist Eric Carmen dann solo unterwegs. All by himself sozusagen. 1975 erscheint sein Solo-Debüt. Das heißt wie er, Eric Carmen. Auf der Platte ist dann auch der Überhit All by Myself. So ganz allein schreibt er den allerdings nicht. In dem Song gibt es ein gut 3-minütiges Interlude. Als Eric Carmen den Song schreibt, ist das tatsächlich das Erste, woran er arbeitet. Takt für Takt. Daran sitzt er etwa 2 Monate, bis er das in einen ganzen Song einflechten will, was ihm aber nicht so richtig gelingt. Bis er eine Komposition des russischen Komponisten Sergei Rachmaninow hört. Und dessen Melodie verwendet er dann als Vorlage für die Strophe in All By Myself. Und für den Refrain, da benutzt er auch eine Melodie, die es schon gibt. Und zwar seine eigene. Das ist der Refrain des Songs Let's Pretend von den Raspberries. Da Eric Carmen den aber eh geschrieben hat, kann er sich an der Melodie natürlich bedienen, wie er möchte. Anders als bei Rachmaninow, dessen Nachfahren bekommen 12% der Tantiemen von All By Myself. Also, Eric Carmen schreibt den Song nicht ganz alleine, ein Welthit ist es trotzdem. Und nicht zuletzt auch wegen einiger Cover. Ob Frank Sinatra oder Tom Jones, viele große Stars haben den Song neu interpretiert. Mit Abstand am erfolgreichsten macht das aber Celine Dion. Die landet mit ihrer Version 1996 erneut einen Welthit.
Das zeigt vielleicht auch ein bisschen, was Eric Carmen ausmacht. Ein ziemlich guter Musiker, der auch mal die Melodien alter russischer Meister klaut und so dann aber auch einen Song schreiben kann, der gleich zweimal zum Welthit wird. Am vergangenen Wochenende, da stirbt Eric Carmen im Alter von 74 Jahren. Hier ist jetzt sein größter Hit, All By Myself, unser Song des Tages im Popfilter. Das war der Popfilter für heute, anlässlich des Todes von Eric Carmen. An dieser Folge mitgearbeitet haben Anton Burmeister, Tim Schmutzler und ich, Gregor Schenk. Ich sag danke fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal.